Ich bin Nevin Aladar, ich stelle hier im ganzen Haus aus und hauptsächlich mit musikalischen Objekten. Mein Name ist Elena Pereño und ich bin Kuratorin der Ausstellung Nevin Aladar Sound of Spaces. Hier sind wir in dem Raum, wo die Resonatoren stehen, die sogenannten Resonator Sculptures. Das sind alles musikalische Skulpturen. Es dreht sich um Blasinstrumente, Saiteninstrumente und Perkussive. Hier stehen wir zum Beispiel beim Resonator Wind. Das ist eine Messingkugel und vereint werden sozusagen sehr viele unterschiedliche Blasinstrumente, also Mundstücke von Saxophon über Querflöte, über Tuba, über Panflöten. Und die Idee ist quasi, dass mehrere Musikerinnen das gleichzeitig bespielen. Nevin Aladar hat das gesamte Museum verwandelt. Sie hat Klangskulpturen, Textilien, Videoarbeiten, alles, was sich um Klänge, um Räume und um Choreografie auch dreht. Nevin Aladar hat in den historischen Räumen von Franz von Stuck Möbelinstrumente platziert. Sie verwandelt diese Möbel in Musikinstrumente, die auch aktiviert werden in regelmäßigen Musikperformances.